Mit dem Gewehr und der verrückten Maske, dein Atem riecht nach Blut und du knurrst wie ein tollwütiges Tier. Willkommen zurück zu einer weiteren Familie Säule 3 Snack Eater. Yeah! Die Leute habe ich jetzt ja schön ausgehungert. Das bedeutet, die werden sich auch über die ganzen giftigen Sachen hermachen, die ich da so eingesammelt habe. Beziehungsweise die schläfrigen Sachen. Oh, warte mal. Rucksack. Das TNT packen wir weg. Na, wir wollen jemanden töten. So. Und dann nehmen wir jetzt mal richtig schön den Fliegenpilz. Haben wir Leute vergiften. Seht das natürlich jetzt töten. Den Einschläfernden. Ernsthaft? Mehr habe ich nicht. Muss ausreichen. Die haben wir gesichtet. Das war der Einschläfernde, das war der Giftige. Wir müssen hier rechts rum. Genau da, wo der Typ da, wo der jetzt gerade hinläuft, ja, ja. Wir schmeißen das hier einfach gegen den Baum da. Hä, was ist denn das? Gehen finden es heraus, Kumpel. Essen. Oh, Essen. Zählt nicht als töten. Wir haben ihn nur vergiftet. Da oben ist noch ein Typ hier. Wir können den Typ noch ein bisschen einschläfern. Wir haben ja den Einschläferpilz. Dem Mann kann geholfen werden. Dass der den Leichnam von seinem Kumpel einfach ignoriert. Gönn ihn dir, komm. Trottel. Schön. Man soll ja bekanntlich nichts aufheben, was man auf der Straße findet. Der eine wurde vergiftet, der andere wurde eingeschläfert. Ach, ist das schön. Irgendwas Geiles dabei? Nein. Dann nehme ich keine Hand an. Der hat sich auch von selbst vergiftet, der Trottel. Noch ein paar interessante Pilze hier? Nein, sieht nicht so aus. Nur eine Falle, mehr nicht. So, Bosskampf gegen die Ant. Jetzt wird es sehr interessant. So, die Bemalung für meine Bosskämpfe. Rucksack, alles was brauche ich dafür? TNT kann ich knicken. Blendgranate, ja. TNT lassen wir mal da liegen. Claymore, eigentlich nicht. Das Richtmikrofon, da können wir mal wieder gucken, wo er sich denn gerade befindet. Pappkarton, ja. Bewegungspille, nee, Infrarot. Nachtsicht brauchen wir jetzt eher weniger. Bewegungsmelder. Na, eigentlich Infrarot ist genau das Richtige. Da können wir auch seine Personenmelder. Das ist gut. Gut, liebe Kinder, dann wollen wir mal. Drückt mir die Daumen beim Kampf gegen die Ant.
beg of you. Grant me the strength to take this final prey. Let me linger in this world just a little longer. I have already slept enough for one lifetime. Enough for an eternity. You have my thanks. I have to thank you for waking me. If you hadn't shown up, my sleep would have been eternal. Do you hear me, Snake? I am the end. I am here to send you to your ultimate fate. You'll make a fine quarry for my final hunt. Eva, I found that sniper you were talking about. That's the end. He's a legend, known as the father of sniping. I've got experience sniping in urban and marine environments. What about the forest? Never. I see. Well, that forest is divided into 3 areas, a river, a plateau, and a clearing. He should be lying in wait for you in one of those places. Sounds like this may take a while. It'll be a test of endurance. Be careful, though. From what I've heard, the End has an almost supernatural knack for camouflaging himself. So, whoever moves first loses. This guy's over 100 years old, though, so I should have the advantage in terms of stamina. I wouldn't be so sure if I were you. Why's that? I've heard that his body is photosynthetic, like a plant. What is he, some kind of monster? On top of that, he can speak to the forest, too. So in other words, he knows it inside out. Uh-huh. But he doesn't know you. I'm sure you can beat him. Don't worry. I intend to. Haben wir uns doch nicht vielleicht ein bisschen viel vorgenommen. Also gut, wie wollen das nochmal? Also Infrarotsicherheit. Ich weiß, wir gehen auf jeden Fall da drüben zur Hütte hin. Warte, wir gehen da wieder raus. Wir wollen aber rein. Mist, Mikrofon. In der Richtung irgendwo. Also ich könnte auf jeden Fall atmen. Hier sind wir noch sicher. Ich würde sehr schwer atmen. Wir holen uns aber erstmal den Vogel weg, dann weiß es nämlich nicht mehr, wo wir sind. Netter Versuch. Scheiße, wir haben den Vogel nicht erwischt. Weil der Vogel verrät den alten Sack nämlich immer, wo wir uns befinden. Das ist schlecht. Ja. Ja, und ohne diesen Vogel kann man es natürlich ohne diesen Vogel kann man es natürlich auch nicht anschleichen. Ist schon mal richtig gut gelaufen. Das wird ein richtiger Ausdauertest, ja, ja. Penner! Oh, Froggy!
Froggy erwischt, cool. Warte kurz. Kurz eine Kleinigkeit essen. Da kann man nicht viel dazu sagen, wa? Der musste oben irgendwo gewesen sein. Doch, da oben ist ja irgendwo. Ich hab dich gefunden, die End. Oh, scheiße. Hier, du Erzhauser, ich hab da was für dich. Hier. Schluck das. Hat ihm bestimmt richtig gut geschmeckt. Hey, this works. Das Blöde ist, wir haben den blöden Vogel nicht erwischt. Ja, der ist genau neben uns da oben. Sehr schön. Ich komme mal zu dir hoch, ne? Ich will eine Klamotten haben, die hole ich mir jetzt. Du kannst nichts dagegen tun. Das wird ein reiner Ausdauertest. Wir schnell den Weg ab, weil der muss ja hier runterkommen und uns über den Weg laufen. Ich weiß genau, wo du bist, Kumpel. Doch, wir müssen an das Gebiet gehen. Wir schleichen uns von hinten an, überraschen ihn und holen seine Klamotten. Da ist er. Freeze. How did you? Weil ich's kann, Kumpel. I don't think so. Doch, tu es, komm. I don't think so. Doch. Fine. Have this. Danke. 2, 3. Try this on for size. Den kriege ich, den kriege ich. Jetzt den Ertelsack. Den hole ich mir doch jetzt, den hole ich mir. Das Geile ist, ich habe jetzt natürlich auch seine Uniform. Wo haben wir sie denn? Da, Moos. Moos heißt die direkt. Oh, der Moos, nichts los. Da ist er. Komm her, du alter Sack. Freeze. The show must go on. Wegschauen, so. Da drüben ist er, komm her, du. Hey, du alter Sack, komm mal her. Ich will dich nur ein bisschen ärgern. Oh, ich habe Fußspuren entdeckt. Hehe. Ich sehe dich. Penner. The matter? I'm over here. Oh, fuck, ich habe genau reingeguckt. Oh, war das scheiße. Da drüben rennt er. Ich sehe ihn. Bleib hier. Ich will dich doch nur ein bisschen töten. Mehr nicht. Ah, Penner.
ist ein richtiges Sniper-Duell, ja, ja. Haha, gesehen, gesehen. Bleib stehen. Ich krieg dich noch. Reloading. Ist ein flinker alter Sack. Ah, den erwische ich noch. Na, alter Sack, willst du mir noch irgendwas sagen? Ich sehe dich. Komm, bleib liegen. Und ja, es macht mir Spaß, einen alten Sack zu schlagen. Komm mal her, du. Na, komm her, ich will dich doch nur ein bisschen ärgern. Na komm. Komm zurück, ich will dich doch nur ein bisschen töten. Mehr mache ich doch gar nicht. Oh, der ist flink. Hab dich. Bleib doch hier, bleib hier. Ich will noch ein bisschen mit dir spielen. Jetzt muss man irgend so eine Serienmörder-Musik einspielen. Da drüben ist er dann gerannt. Durchs Wasser, um seine Spuren zu verwischen, aber nicht mit mir. Den kriege ich, den kriege ich. Ja, Penner! Der hat mich erwischt. Schön den Kopf rein, schön die Rübe. Noch Kleinigkeit essen. Immer her mit den Keks. Delicious. Ich sehe den Sack da drüben. Bleib schön hier. Nicht reingucken. Ich komm dir mal hinterher, ne? Bleib hier, komm du alter Sack. Lass uns miteinander ein bisschen spielen. Du müsst auch gleich die Ausdauer ausgehen. Ich krieg den noch. Scheiße, genau jetzt habe ich seine Spur verloren. Nicht ganz, nee, warte mal, seine Spur, da ist er dann. Weil das Problem ist, er kann nämlich seine komplette Ausdauer wieder regenerieren. Und ich muss ihn davor noch erwischen, bevor er das tut. Da. Boah, Penner. Call yourself a... Bleib stehen. Da hinten ist er lang. Okay. Ich habe nur kurz aus den Augen verloren, mir nicht. Bleib stehen. Ich krieg dich, ich krieg dich. Scheiße. Das ist scheiß Schlingfalle. Da ist der Papagei, den will ich noch haben. Hab dich. Piepmatz. Du stehst mit mir heute auf dem Speiseplan. Danke. Da lang, da ist er lang gerannt. Ich muss ihn erwischen, bevor seine Ausdauer regeneriert, sonst habe ich ein Problem. Da ist er lang, den hole ich mir, den hole ich mir.
Das Gute ist, ich kann hier die Fußspuren besser erkennen als bei den anderen Versionen. Warte mal, habe ich nicht noch einen Pfeil irgendwo drin? Ja, habe ich. Scheiße. Lecker Kaninchen. Das works. Da dann. Keine Sorge, den kriege ich noch. Boah, Penner. Raus damit, genau in den Schädel rein. Oh. Du alter Bastard. Du hast mich nicht geblendet. Versuch's beim nächsten Mal ein bisschen besser. Ich muss ihn erwischen, bevor er hier seine blöde Fähigkeit einsetzt und seine Leben regeneriert. Da habe ich ein Problem. Erledigt. Spirits of the forest, I thank you. The boss would be proud of you. The time has come for a younger generation to rise. I've been wandering for more than a century, and now my journey comes to a close. What a splendid way to end it all. I have no regrets. I can return to the forum. Wir haben die Ente erledigt. Einen der wohl krassesten Bosse, die es jemals im Metal Gear gegeben hat. Na denn, suchen wir uns das Scharfschützen von den Typen und speichern ab. Ich glaube, ich habe noch irgendwo einen Pfeil drin stecken, nicht wahr? Nee, doch nicht, okay. Soll lecker sein, wir gucken mal. Pretty tasty. So, und irgendwo liegt jetzt noch ein Scharfschützengewehr rum, das will ich auf jeden Fall haben. Und wir müssen noch Froggy abschließen. So, die Frage ist, wo liegt das Scharfschützengewehr rum? Und wo befindet sich Froggy? Das sind Sachen, die auf jeden Fall geklärt werden müssen. Was war eigentlich das hier für eine Frucht gewesen? Ne? Warte mal, können wir die eigentlich hier mit der Hand runterholen? Wir gucken mal. Ja, können wir sogar. Cool. Schauen wir uns die Kugel. Boah, gute Frage. Wo liegt das Scharfschützengewehr rum? Das Gewehr, ich glaube, es lag beim Fluss rum. War es nicht beim Fluss irgendwo gewesen? Das bedeutet hier und dann rechts abbiegen.
Ich glaube, dort die hatten wir noch im Vorgehen gehabt. Ab in den Westen. Das ist eine gute Frage. Wo befindet sich das Gewehr? Wir haben ja Betäubungsmunition ja fertig gemacht. Wir suchen hier einfach jetzt mal alles ab. Oh, das ist doch so ein zum Einschläfern, oder? Ja. Pilze. Irgendwo müsste ja das Gewehr rumliegen. Oh, wir haben Vogel gesichtet. Na, den Einschuss kann ich noch entbehren. Ich weiß nicht, liegt hier irgendwas Gewehr rum? Ich weiß es ehrlich gesagt nicht. Was du für eine Schlange? Gib mal her, du. Ich glaube, eine Anaconda war das gewesen. Ziel gesichtet vom Goat Simulator. Aber das Gewehr kann ich jetzt ein bisschen wenig sehen. Oder haben wir das jetzt nur so im Inventar? Wir gucken mal nach. Mausi Magenta heißt das Ding. Nee, nicht da. Scheiße. Wo ist das blöde Ding? Nee, ich habe keine Ahnung, wo das Ding ist. Paramedic, wir müssen abspeichern und dann suche ich das, muss ich mal gucken, wo sich das Ding befinden könnte. Das hatte ich vorgehabt, junge Dame. Paramedic, what was that movie you were talking about earlier? Which one? My mother, the teenage whatever. Oh, that. Sorry. The Major was talking to me at the time and I wasn't really paying attention. Don't worry. I'll get it right next time. Nicht so nett. Gut, Leute, ich hab's gefunden. Also, da oben stand ich herum, da habe ich eine Musik gehabt. Und genau hier unten liegt das Gewehr. Ich hab's echt nicht gesehen. Das wurde hier durch die blöden Bäume, wo ich da oben stand. Das wurde durch die Bäume halt total verdeckt. Da unten liegt's. Da ist es. Eines der begeisternsten Scharfschützengewehre aller Zeiten. Wow, gleich mal hier. Mousing Magant, das ist es. Wie weit sagt, das Ding hat keinen Schalldämpfer, aber es ist eines der geilsten Scharfschütze, die es überhaupt gibt. Dann packen wir mal ein. Das Ding hier ballert richtig. Das Ding hier ist richtig krass. Aber wie gesagt, kein Schalldämpfer. Ich muss deswegen ein bisschen vorsichtiger damit sein. Gott, natürlich kann man hier eine Tarnung von 100 herbekommen. Wald, Uniform, nee, das passt ja eigentlich schon. Es gibt hier so Bereiche, da kann ich mich hier einfach hinlegen ins Moos und 100 erhalten. Da, Trophäe freigeschaltet. Schwer zu finden, Tarnindex von 100. Geile Sache, sowas. Gut, reden wir mal ganz kurz hier mit unseren werten Herren Kollegen.
Snake, what's that you're wearing? It's moss camouflage. I got it from the end. Interesting. It seems to have part of the end's power sealed within it. If you wear it in a place where the sun shines, you'll automatically recover stamina. It'll also give you a high rate of camouflage in Civiato Gorni and Socrovieno, the end's home territory. So, you're wearing woodland face paint. The woodland paint is most effective in forest environments. It'll work best if you use it when infiltrating forest areas. Your field uniform is not just a set of threads to wear. You're using a Mosin Nagant? Yeah, it's what the end was using. I see. The M1891-30 Mosin Nagant is a real beauty of a bolt-action sniper rifle. It's been in use since World War II. Mosin Nagants are created by selecting the best-made weapons out of the regular M1891-30 rifle production line for their high precision and upgrading them to sniper rifles. They add an optical sight, make the trigger pull lighter, bend the charging handle underneath, that kind of stuff. The Mosin Nagant has been known far and wide since the war for its superior capabilities. They were so highly valued that a lot of German snipers on the Eastern Front preferred to use captured Mosin Nagants instead of their own rifles. It looks like the N took the one he'd been using since the war and modified it to fire tranquilizer rounds. Yeah, it's also been fitted with a folding stock and a pistol grip. Maybe for parachute jumps? Well, I don't know why he did it, but that's the tool of a legendary sniper. It's gotta be a fine piece of work. But remember, the Mosin Nagant is a bolt-action rifle, so you'll have to load a new tranquilizer round into the chamber by hand every time you fire. That means no repeat firing. One shot, one kill. When you equip a sniper rifle, you'll go straight into first-person view. Once you're in position, press the aim button to look through the scope. The trigger is the weapon button as usual. You can change the magnification on the scope by pressing the action button. You can fire from a standing position, but your aim will be a heck of a lot steadier if you're lying down. Try it out. Hey Snake, what's that you're wearing? It's spider camouflage. It used to belong to the Fear. Is that right? Well, it's not as good as the stuff the Fear was wearing, but it still seems to have a pretty decent amount of stealth capability. From the looks of it, the wearer uses stamina to power the stealth function. With this thing on, your camo index will stay at a high level no matter where you go. But if you run out of stamina, the stealth function will stop working. Keep that in mind. Snake, what's that camouflage? It's called Hornet Stripe. I got it from the pain. No kidding. Sounds like a pretty unique design. From the looks of it, it's somehow infused with the power of hornets. The power of hornets? Sure. When you're wearing that outfit, hornets won't attack you. Neither will spiders or leeches. You might even be able to tame the ones that come flying out of a hive. You want to save? Snake, have you ever seen North by Northwest? Missed that one. It's about this ordinary guy who runs an ad agency. He's mistaken for someone else and gets kidnapped and forced to do a certain job. As a result, he gets tangled up in a conspiracy, and pretty soon he's traveling to New York, Chicago, and even Mount Rushmore in pursuit of the real culprit. Hitchcock's films always keep you on the edge of your seat, but sometimes they can be funny when you least expect it. That's why I love them. Have you seen all of his films? All of them? Oh, not even close. He's been making movies since before I was born. I guess I might have seen some of them on TV. But the first movie I ever saw in the theater was a Hitchcock film.
We all went and saw it as a family. It was Rebecca. This was when you were a kid? Yeah, my parents loved watching movies, so they took me along. I didn't quite understand the plot, but for some reason I thought it was really scary. Actually, I remember the candy bar they bought me on the way home better than the movie itself. That's when you fell in love with movies? You could say that. It was like an irresistible force at that point. I was completely swept away. Froggy, da bist du ja. Froggy. Erwischt. Ich muss mal ein Gebiet zurückgehen. Nicht, dass ich da vergessen habe, da noch den Froggy abzuschießen. Das Gute ist, wir haben ja jetzt hier die Tarnung. Die gibt uns dann mal Bescheid. Jetzt schon der eine jetzt hier rumquakt. Aber wir gehen nochmal kurz hier im Gebiet mal zurück. Nicht, dass wir den noch abschießen müssen. Ich könnte schwören, ich habe den mit dem Kampf abgeschossen. Ja, doch, scheint es, hätte ich den Kampf wirklich abgeschossen. Ich will trotzdem mal zurück zum Schuppen gehen. Weil der Schuppen gehört ja dem Bösewicht. Beziehungsweise, vielleicht ist da noch ein bisschen Betäubungsmunition drin, die ich mir noch holen kann. Weil es natürlich nicht verkehrt wäre. Vor allem das Geile an diesem Gebiet ist, es ist schön weitläufig. Fuck, ich glaube, ich habe mich verlaufen. Nicht wirklich, ich muss hier lang. Ich und meine Orientierung. Ah. Warte mal. Warte mal, hier bin ich dann mit dem Wachen. Hier war jetzt die End. Das bedeutet, ich muss mich da vorne irgendwo links halten. Das ist gut, wenn man zwischen den Perspektiven hin und her wechseln kann. Habe ich die schon mal gepflückt? Warte mal. Hier liegt eine Frucht, ich bin mir aber gerade unsicher, ob ich die schon mal gegessen habe. Nahrungsmittel voll. Die esse ich später. Ja, der schmeckt mir jetzt nicht so gut. Es ist Obst im Haus. Wir haben gerade eine Trophäe erhalten von Psycho Andreas. Cool. Es ist Obst im Haus. Ja, da ist der Schuppen. Hallöchen. Oh, perfekt. Wir haben nochmal TNT bekommen. Ja, Betäubungsmuni haben wir dazu bekommen. Sehr gut. Gut, du hast deinen Zweck erfüllt. So, ich kann dich jetzt in die Luft jagen. Schalldämpfer angemacht. So. TNT gezückt. Momentchen. Obwohl, komm. Brauche ich jetzt gerade nicht. TNT. TNT. I'm Dynamite. TNT. Hörst du wohl? Wo ist Froggy? Froggy war hier irgendwo. Ja, hier ist Froggy. Hat er auch nicht rumgequakt, das habe ich den schon vorhin abgeschossen, aber egal. Ich gehe lieber sicher. Wacko, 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 wacko. Und hier war Froggy am Bass, den habe ich auch eigentlich abgeschossen. Eigentlich. Ich gehe nochmal Sicherheitszeit alles. Bumm. Gut, das bedeutet, ich habe eigentlich alle Froggies abgeschossen. Begeben wir uns in Richtung Ausgang von der Map. Huah.
Ich glaube, den hatte ich schon, nicht wahr? Ja, das war dieses Gegenmittel, genau, der so bitter schmeckt. Hatte ich ihn schon. Man ist immer so ein bisschen paranoid, weil man immer noch denkt, ey, die Ant könnte hier hinter jeder Ecke sein. So ein kleines bisschen. Hallo Kaninchen, aus dem Weg bitte. Oh ja, gleich kommt diese interessante Leiter. Ihr wisst gleich, was ich meine. Moos angelegt. Wir müssen gleich in den Leiter hochklettern. Hallo Ziege. Mäh. Da ist etwas. Ich würde mal erschießen. Keine Ahnung, ob das so ein Pilz ist oder so. Stimmt, die Jackfrucht. Ja, so hieß die, glaube ich, die ich ja gerade gefunden habe. Jetzt kann ich eigentlich weghauen. Die schmeckt halt nicht. Pilze, was war das so ein Pilz? Guck mal. Ne, weg damit. Der schmeckt hier überhaupt nicht. Weg damit. Heilende Kräuter. Gib mal her. Hoppla. Hoch da. Toll, dass meine Fußspuren nur angezeigt werden. Pilz. Das war bestimmt wieder so ein sibirischer Schöpfling. Ja, wusste ich's doch. Das war irgendwie klar. Da geht's zur Höhle. Hallöchen Höhle. Doch, es gehen zum Tunnel. Hallo Ratte. Na, der Kroatan ist ja hier. Ah, der ist schon direkt hier. Sehr gut. Foggy erschossen. Was war denn da an der Wand? Also das ist wieder, glaube ich, so eine blaue Tarantel. Die haben wir ja schon mal eingesammelt gehabt. Das Interessante ist, wir können ja auch, glaube ich, hier mal gucken, ob sie es noch drin gelassen haben. Die Lichter auch noch hier abschießen. Es geht noch, cool. Und hoch da. Und das Gute ist, wegen unserer Moos-Tarnung bekommen wir jetzt regelmäßig Ausdauer dazu. Das bedeutet, wir verballern hier absolut keine Ausdauer, was ziemlich geil ist. Jetzt nur wegen dieser coolen Uniform. Und es spielt eine gewisse Musik. Das war so wunderschön. Wir haben eine Ratte, hier nichts weiter Besonderes. So und raus, weil Foggy haben wir schon abgeschossen gehabt.
Ja, hier oben bin ich natürlich in dieser total aufgeschmissen. Ja, hier oben sind wir auf dem Berg, das ist schlecht. So, Paramedic muss man abspeichern. Saving the game, Snake? Und deswegen bin ich hier, junge Dame. Speichern, save, yep. Snake, have you ever heard of the Blob? No, I haven't. A meteorite falls in a small town, and inside there's this kind of living ooze. The ooze starts swallowing people and grows to an enormous size. After it eats a bunch of the townspeople, it starts to fill up a movie theater. Then these young people try to save the town from its gruesome fate. It's pretty frightening to see something that's not even supposed to be alive suddenly start moving around and eating people. Not something you see every day. Das nicht. Da bin ich voll. Gut, ich muss auf jeden Fall die Tarnung ändern. Die Tigerstreifen sind gut. Schokochips natürlich noch ein bisschen besser. Ja, Spinne eh. Wüstentier. Oh. Tier ist sogar noch besser. Die Wüstenbemal. Okay, gut, nehmen wir die. Wow, 95 ist hier wirklich ziemlich geil hier oben. Na schön, oh, TNT kann ich wieder zurückpacken, sonst sind wir zu langsam. TNT, Dynamite, richten wir von weg damit. Haben wir auch mit dem Kampf eigentlich überhaupt nicht gebraucht. Hier oben gibt es interessante Geier. Da kriegen wir auch nochmal ein richtig tolles Gespräch mit Paramedic dabei raus. Ah, und ich glaube, wir haben jetzt hier noch eine neue Schlange gesehen. Gute Nacht. Tut mir leid, du kommst in die Suppe heute. Taiwanesische Kobra, noch nicht gegessen, Geschmack unbekannt. Ja, wir haben auf jeden Fall ein neues Zeug dazu bekommen. Müssen wir auf jeden Fall Paramedic mal fragen, was es mit den Sachen so auf sich hat. Das können wir weghauen, das schmeckt ja nicht. Wir wollen jetzt noch so einen Geier jagen. Geiergesicht, der kommt in die Suppe. Damit ich Blattschuss geben kann. Ja, da sehe ich eine Wache. Ich glaube, wir waren sogar 2 oder 3 von den Typis. Aber die Bänge erwische ich. Der Spatzenland, der kann Trophäe erhalten. Ach, schön. Trophäen sind immer was Tolles. Es sind 2 Wachen. Und noch ein gesichtet. Gute Nacht. Gute Nacht. Da hinten, den kriege ich auf jeden Fall auch noch. Ich könnte ja jetzt das Scharfschützengewehr verwenden. Guck mal hier. Mosing Magant. Ja, theoretisch. Warte mal, ey. Ich hab doch hier eigentlich das Ganze umgeändert. Warte mal. Brauche ich ja nicht. So. Im Prinzip ist das jetzt hier der einzige hier. Also hat keiner den Schuss. Spielverderber. HQ,
Und beeilen. What's wrong? What's wrong? What's wrong? What's wrong? Knappe Kiste. Man muss jetzt nicht unbedingt entdeckt werden. Ich meine, war eine coole Sniper-Action, aber hey, wir wollen es nicht übertreiben. Hast du irgendwas Schönes für mich? Wir gucken mal. Ja, den Typen da oben habe ich ja vollkommen übersehen gehabt, einen Raketenwerfer. Oder was auch immer der in der Hand gehabt hatte. 1, 2. Ja, eigentlich habe ich ihn nur mit der Betäubungsknarre erwischt. Warum? Hat er keine Zitze im Kopf? Ist er jetzt tot? Der lebt noch, okay. Answer me. I'm not talking. Okay, gut, er will mir keine Information geben. Na denn. Schlaf eine Runde, Kumpel. Leg dich noch nicht schlafen. Ja, trotzdem hat er keine Dinger über den Kopf. Das wurmt mich halt gerade ein bisschen. Ich habe keinen Bock, dass dann irgendjemand sagt, oh, hier, der ist aber tot. Also nicht, der ist ja nicht tot, also. Foggy, wir haben Foggy gefunden. Foggy. Trotzdem, wir können da drüben ist ja der Levelausgang. Wir können ja trotzdem aufwecken. Weil nicht, dass es trotzdem jetzt als Töten gilt. Wir können ja trotzdem mal aufwecken. So. Wir schleifen den Kerl jetzt mal ein bisschen mit. Und dann wecken wir ihn einfach auf mit ein paar Schlägen. Mal. 1, 2, 3. Noch eine Pfeife. So. The enemies here? Alles klar. Gut, jetzt muss noch den Berg hoch. You wanna save? Hold on a sec. Das war so meine Ambition gewesen, Paramedic. Eigentlich müssen wir bald mit einem Film durch sein, oder? Chin up. I'll be in touch. Wir sind mit einem Film durch, alles klar. Gibt es noch welches Zeug zu plündern? Ja, allerdings brauche ich das jetzt nicht. Oh, doch, eins. Gesichtet. Wir müssen es ja nicht gleich unbedingt provozieren. Und ich sag's noch. Du kommst bitte mal hier rein. Danke. Ist noch irgendwas Schönes für mich, mein Hübscher? Sieht nicht so aus. Ein Glück ist jetzt auch dieser blöde Helikopter weg. Normalerweise hast du ja einen Hubschrauber. Da haben wir jetzt diese fliegenden Plattformen. Das ist super. Hallöchen, Cobra. Das stimmt, da hätten wir auch von draußen reinkommen können. Na ja.
Das ist ja wieder so eine taiwanesische, die haben wir ja bereits. Hier, guck mal nach, hier. Taiwanesische Cobra. Bis dann nur das richtige Timing abwarten. Adler gesichtet. Ja, und wir dürfen natürlich Froggy nicht aus den Augen verlieren. Der muss ja auch irgendwo sein hier im Gebiet. Wir müssen genau auf die Typen Acht geben. Ich habe keinen Bock jetzt erwischt zu werden von denen. Noch eine Höhle, damit können wir dann eine Abkürzung nach oben nehmen. Praktisch. Wo sind diese blöden Fliegeplattformen? Genau vor mir. Natürlich sieht er mich nicht, ne? Wenn ich jetzt hier vorsichtig entlang krieche. Boah, ey, es ist immer schwierig zu sagen. Wo guckt er hin? Was sieht der Typ? Im Prinzip würde ich gerade sagen, ich bin gerade safe. Der guckt gerade nicht wirklich. Der sieht mich nicht. Ey, Tarnung 95%. Was will der Typ sehen? Fuck. Ich bin total unsichtbar. Gut, ich hätte jetzt noch eine Abkürzung durch die Höhle nehmen können, aber egal. Wache gesichtet. Gute Nacht. Ah, ein Skorpion. Skorpion haben wir noch gar nicht. Komm her, du. Nahrung, dann hauen wir so ein Ding weg. Skorpion. Ja, können wir auch gehen. Das ist ein guter Schleichweg, den nehmen wir am besten. Ja, der Helikopter ist auch nicht da. Wir haben dafür so einen Blödmann hier. Ich habe keinen Bock von denen so kurz und knapp entdeckt zu werden. Gut, der Sohn ist blöd, ich kann mich ein bisschen schnell bewegen. Ich weiß, in einer der Hütten ist auf jeden Fall noch was Interessantes zu holen. Mausi-Magant-Munition. Ja, toll. Den Schuss hören sie auf jeden Fall. Ich damit jetzt rumballer. Vor allem der Typ hinter mir. Aber wir können trotzdem mal gucken. Vielleicht sind wir irgendwie Froggy gesichtet. Ey, auf einen Blick. Sehr schön. Hört man allerdings, wenn ich jetzt hier damit rumschieße. Weil ist ja nicht schallgedämpft. Schön ins Bein. Kriegst du auch noch einen Schuss ab. Wenn die beiden Säcke außer Gefecht sind, dann geht's weiter. Ja, ja, nur deine Einbildung. Nur deine Einbildung, ganz genau.
Fallt um, ihr Säcke, komm. Ja, der hinter mir bleibt an der Position. Der nächste kippt bestimmt gleich um. Ja, perfekt. Das sind, glaube ich, auch hier alle Gegner in dem Gebiet. Jetzt würde ich keine hier runterjumpen. Sehr gut. Oh, Raketenwerfer. TNT, das gefällt mir doch alles. Fuck, hier ist noch einer. Da bin ich fast reingerannt. Betäubungsmunition, ja. Gute Nacht. Eine Vorratskammer. Kann man mit TNT in die Luft jagen. Was wir natürlich auch tun werden. So, Freundchen, komm bitte mal mit. Aber nicht, dass du stirbst. So, wir legen dich bei deinen Kollegen jetzt zwischen die Beine. Da fühlt sich doch bestimmt wohl, nicht wahr? Sehr gut. Auf jeden Fall gibt es eine Menge schöne Nahrung. Oh ja. Da kann ich hier auch ein bisschen was von mir jetzt mal wegkloppen. Aber mal, soll lecker sein. Essen wir mal, komm. Pretty tasty, das ist nicht mehr gut. Das können wir eigentlich weghauen. Wir müssen hier keine Lebensmittelvergiftung riskieren. Calorie Mate, Ration. Das jagen wir auf jeden Fall in die Luft, weil dann können wir nämlich die Gegner besser austricksen. Ne? TNT, TNT. Haben wir hier. TNT. Sprengstoff. Das jagen wir alles gleich in die Luft. Und hier war nichts weiter? Nee. Gute Frage, wir haben eigentlich vorgenommen und die abgeschossen. Moment. Foggy ist abgeschossen. Mal kurz gucken. Nope. Ein Awesome Barbecue, Awesome Pool. Alles gut, wir können sich jetzt austricksen. Hey. You want to save? Deswegen bin ich ja junge Dame. Take care, Snake. I will. Aber immer doch. So, ihr habt alle Hunger. So, eure Ausdauer ist auch mächtig im Eimer. 1, 2. Meine Ausdauer ist viel zu hoch, die sehen mich nicht. Wegen den schönen Gebirge, wegen der schönen Höhe. Dauert es auch nicht lange, bis die umkippen wie nasse Säcke. Den kriege ich noch. Oh! Ich habe den in die Klöten geschossen, der ist sofort umgekippt. Cool. Foggy! Wir haben Foggy gefunden. Foggy!
Das ist jedes Mal Musik in meinen Ohren, wenn man den hört. Halb verhungert? Da helfe ich doch gerne. Niemand soll Hunger leiden müssen. Wir müssen da in die Hütte. Einfach aus dem Weg gehen, einfach aus dem Weg gehen. Dass wir verhungert sind, gefällt mir natürlich. Fuck, war die falsche Hütte. Aber egal, hier ist Munition. Jagen wir auf jeden Fall noch in die Luft. Wir zerstören deren kompletten Vorräte. Ganz entspannt bleiben, Leute, wir kriegen das hin. Da oben ist die Hütte. Na, nicht ganz. Unsere Tarnung ist hoch genug. Ah, Mist, wir müssen da auch, glaube ich. Kein Problem. Dann ist das alles easy peasy. Da drüben. Und hoch da. Towndex over 9000. Ich glaube, das hier müsste die Hütte sein. Wie das ist. Well, that was quick. You look like you could use some rest. I'll be fine. It's just that playing these two roles hasn't left me much time to sleep. Where'd you get those cuts? The Colonel, He found out? if he knew I'd be dead already. No, this is his hobby. He's a sadist. He gets pleasure out of making people suffer. He's scum. Does it look that strange to you? No. I'm the same way. Scars all over. Can I see? No. Where'd you get this one? I got it after defecting to the Soviet Union.
I don't think so. It's older than that. Code breaking is a desk job. Where'd you get this kind of scar? You really want to know? Hmm. Well, too bad. A girl's gotta have some secrets, you know. But enough about that. You've got to get going. The Phase 2 trial of the Shagohod is about to start, and it looks like someone might be coming to spoil the party. Khrushchev? His forces are on their way here. The Colonel is gathering his troops together to meet them. If we don't get a move on, the security will be even tighter than it is now. You'll need this key. It unlocks the door to the underground tunnel. Once you're in there, you can follow the tunnel to get inside Groznygrad. And take this too. What is it? The food of the future. A well-balanced meal for the space age. It's good to eat some real food once in a while. I'll bet if I kissed you, you'd taste like a wild beast. Do you know where exactly in Groznygrad Sokolov is located? He's in the heart of the fortress, the weapons lab. The weapons lab is divided into 3 wings. There's the East Wing, which houses the research facilities. Then there's the main wing where the weapons are assembled. That's where the Shagohod is. Finally, there's the West Wing, which is connected via a passageway to the main building. That's where Sokolov is. To get in, you'll have to enter the main wing from the East Wing. Then, go through the passageway on the 2nd floor of the main wing. The West Wing of the weapons lab. Got it. There's just one problem. Not again. The West Wing is protected by the highest level of security. You need to be Colonel class to get in. Colonel class? Here, look at this picture. Major Ivan Rydenovich Rykov. Pretend you're him. How do I do that? Steal his clothes. You look similar from behind. They won't know the difference. Your face might be a problem, so you just have to figure something out. He should be somewhere in the East Wing. All right. But how am I supposed to escape once I get Sokolov out of there? Command said you're supposed to have something ready for me. And I do. There's a lake 30 miles north of here. I hid a wig there. A wig? It's a state-of-the-art ground effect vehicle. A ground effect vehicle? I can't fly one of those. That's okay. I happen to be an excellent pilot. Taking off from a lake is trickier than it looks. It's not like riding a motorcycle. You've got to be more delicate. Of course I will. You've seen how good I am with the bike, right? Right. You handle the escape then. I'll head for Groznygrad. Wait a minute. There's something I wanted to ask you. What? What's the story between you and the boss? She was like a mother, and my master. And your lover? It went deeper than that. Deeper? Half of me belongs to the boss. Do you love her? No, nothing like that. Do you hate her? Does it have to be one or the other? Love or hate? Between a man and a woman? You bet. For 10 years, we lived and died together. You couldn't possibly understand. And you think you can kill her now? That's your mission, isn't it? Assassinating the boss? Snake? Is there anyone you like? Someone special?
I've never been interested in other people's lives. You were interested in the boss. She was different. Really? How do you feel about me? I should be asking you the same question. Me? I can fall in love if it's part of the mission. Even with you. Snake? What's wrong? See you around, Snake. Take care of yourself. What about you? I've got to hurry back and play my other part. Are you going to be okay? Not sure. They're not stupid, and they know there's a spy. There's no way you could have gotten this far all by yourself. Colonel. Did he talk? No, he died before I could get it out of him. Wasn't the spy then? Look at this. A transmitter? Exactly. Planted to keep someone informed of his location. But does this mean Grannon was the spy? Perhaps he was being used by someone else. Perhaps. This man was our comrade. Comrade or not, he's of no use to us now. I don't approve of your methods. I don't need your approval. I'm in command here. And that nuclear shell? Still feeling sore about that, are you? What are you gonna do? Report it to the authorities? This is war, Major. The Cold War, fought with information and espionage. We must root out spies wherever they hide. It is kill or be killed. Potential threats must be weeded out. Your feelings are a menace to the unity of our organization. Someone is guiding the enemy's hand. A single man can only accomplish so much. Make no mistake, there is a spy among us. But casting suspicion on our own The comrades. C3 explosives have been stolen. You think it was the American? No, he could not have reached this fortress yet. Then who? I'd be careful about suspecting your own men.
boss. Where have you been? The fear and the end have fallen. Damn it! CIA dog? That leaves only the Fury. How can the legendary Cobras be beaten so easily? He's good. Fallen for him? Don't worry. I'll take care of him. What is he after? Must be more than just Sokolov. America is out to destroy the Shagohod and get its hands on your inheritance. The philosopher's legacy. Impossible. The legacy, Then they're out to kill me as well. Colonel, tighten the security on this place. He's coming here, I'm sure of it. I'm gonna get the Davy Crockett. Perfume. Nice boots. Make sure you polish them up properly. Krasse Sache, ich weiß. So, da wollen wir jetzt mal das TNT wegstecken und mit dem Snappergewehr ein bisschen rumballern. Weil jetzt nämlich auch wieder ein Fragi und wir wollen uns natürlich holen. Keine Sorge, Fragi, die werden dich von hier oben aus erwischen. Ja, nicht, dass du denkst, dass ich dich hier einfach so alleine lasse, also. Erwischt. Das zählt. Wir haben Fragi erwischt, das ist cool. Ja, wir können uns nochmal die kleine Übersicht über die ganze Map hier verschaffen. Da müssen wir gleich, beziehungsweise im nächsten Part runter und das hier alles ausspionieren. Da können wir uns schon mal einen groben Überblick verschaffen. Hier ist nicht so wie im Medical Assault 5. Phantom Pain, wo wir hier einfach dann die ganzen Sachen markieren können. Damals, wo ging das halt noch nicht? So, ab in die Hütte rein, da können wir ja mal in Ruhe Paramedic fragen, wer bezüglich der ganzen Kreaturen, die wir da so gefangen haben. Das ist halt so. Und nebenbei auch eine Kleinigkeit essen. Ist ja auch wichtig. Essen hält Leib und Leben. Habe ich kurz verklickt, tut mir leid. Habe ich kurz verklickt, tut mir leid, das war gerade. Und schon wieder ist der Vorführeffekt, tut mir leid. Man merkt vielleicht, dass ich gerade ein bisschen müde bin. So, Paramedic, ja, wegen ein paar Sachen. Ich habe da ein paar Sachen gefangen. I see you've caught a Thai cobra. The Thai cobra is a large venomous snake that carries an extremely potent neurotoxin. Be careful not to get bitten. If you do get bitten, go into the survival viewer right away and use Cure to give yourself a serum injection. The Thai cobra originally comes from Indochina, Thailand, and southern China.
The ones in that area were probably imported as pets and research subjects before they escaped and turned feral. Not as food? Come again? They weren't imported as food, They're not for eating. so they don't taste good then. That's not my point. It's not a matter of whether they taste good or not. People don't raise snakes for food, period. Okay. So you're saying they might be good to eat, right? Only one way to find out. I see you've captured a giant anaconda. The giant anaconda is believed to be the largest snake in the world in terms of weight and diameter. It's not poisonous, but its large size makes it extremely powerful. They say it even eats crocodiles. Its only natural predator is man. And snake. And snake. The giant anaconda is a very large snake, but you should be able to capture it alive using the tranquilizer gun. Got it. So how does it taste? I knew you were going to ask me that. I'm glad I didn't disappoint you. So? Well, the guide says it tastes all right. Good. I'll have to try some. Ugh. Paramedic, I caught a parrot. What kind of parrot? It's green all over with a large beak. Then it's probably an Alexandrine parakeet. It's sometimes also called the Alexandrine parrot. The Alexandrine parakeet originally comes from Indochina and is distinguished by its green body and red beak. It's very talkative and makes a good pet. But it's strange. The guide doesn't say anything about there being Alexandrine parakeets in that area. I'm thinking it must be someone's pet that got away. Snake. What? Don't even think about it. Eating a cute little bird like that. But I didn't say. Just don't. I see you've captured a white-rumped vulture. The white-rumped vulture is a type of vulture found in India. Its diet consists mostly of dead animal carcasses. I don't think it'll attack you, but it's a fairly large bird of prey, so you probably won't be able to capture it alive using the tranquilizer gun. Got it. But there is something here that's bothering me. What is it? They say the white-rumped vulture doesn't just eat animal carcasses. It eats human ones as well. Is that so? Yeah. So then if a person eats a white-rumped vulture, does that mean he's eating human meat too? What do you think? Stop it already. You're gonna make me lose my appetite. I see you've caught yourself an emperor scorpion. The emperor scorpion is said to be the largest scorpion in the world. Its venom is a potent neurotoxin, so take care that you don't get stung. If you do get stung, go into the survival viewer and use Cure to inject yourself with serum right away. Okay. So how's it taste? Not very good, I'm afraid. Oh. Don't get so discouraged. There are other ways to use it besides eating it, right? Like what? Like catching one alive with a tranquilizer gun and throwing it at the enemy? Oh, yeah. Sometimes I wonder if you even remember that you were on a mission. Looks like you found a Golova. Golova? Yeah, it's a fruit that's found only in that region. It's related to the jackfruit, which is commonly found in Southeast Asia. Jackfruit, huh? Yep, he's a cannibal. Huh? I didn't say anything. No, I'm sure you... I said, I'm sure you'd like it. Oh. Golova means head in Russian. It's probably called that because the fruit grows to about the size of a human head. It's supposedly pretty good to eat with a uniquely sweet flavor. The fruit itself is fairly large, so you can make a meal out of it. Golovas grow directly off the trunk of the tree. If you're running low on stamina, it might be a good idea to keep an eye on the tree trunks. The horse the boss was riding sounds like an Andalusian. Andalusians are from the region of Andalusia in Spain. They're renowned for their beauty, their gentle nature, and their physical prowess. Just so you know, you can't eat them. Hey, I didn't say anything. Yeah, but you were going to. I was? Yes. Don't even think about eating a horse. Got it? Guess I'll have to mark it off the list. What did you say? I'm just kidding. Mm-hmm. Na, es gibt ja auch so eine Redewendung. Ich habe so Hunger, ich könnte ein ganzes Pferd verdrücken. Also,
Es kommt ja nicht von ungefähr. Irgendwo muss es ja auch eine wahre Begebenheit haben. Ich überlege halt gerade wirklich, ob ich den Papagei essen sollte. Warte mal. Nope. Soll nicht gegessen werden. Okay, gut, dann esse ich ihn halt nicht. Da steht aber wiederum nicht dran, dass ich ihn nicht essen soll. Aber ja, ich weiß, sie ist diese legendäre Schlange. Schmeckt angeblich nicht, finden wir es raus. Bäh. Okay, gut, haben wir unsere Antwort. Nudeln. Hier irgendwo im Haus ist übrigens auch noch ein Vorgeh, die müssen wir auch noch jagen. Da ist Vorgeh. Im Bett haben wir noch was versteckt. Eva, was hast du denn hier alles für Zeug? Das ist ja sehr cool. Warte mal, bevor ich den Rest hier einsammle, warte mal. Froggy. AK-47, das Zeug noch. Claymore? Die hat hier Claymore platziert gehabt? Okay. Und ein Skorpion, der mir den Weg versperrt. Wir gehen raus und sprechen auf jeden Fall ab. So, meine Lieben, würde ich mal sagen, wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder. Passt euch auf, macht's gut, meine Freunde. Ciao. You wanna save? Hold on a sec. Deswegen bin ich hier. Snake, you know the bridge on the River Kwai? Haven't seen it. It's about a group of Allied prisoners in Japanese-occupied Burma in World War II who worked together to build a bridge. Under the leadership of an English officer, the prisoners and the Japanese gradually bring the project toward completion. But at the same time, the Allied forces are hatching a plan to blow up the bridge. War and futility go hand in hand. I suppose so. I didn't think you were the type to go for war movies, though. Actually, this guy invited me to go see it with him. A date? I guess you could call it that. Still, you just don't seem like the type. Well, he seemed to like war movies. He was a Navy boy. I was still an intern back then. They brought him in with a broken leg. He said, when I'm all healed up, will you go see a movie with me to celebrate? If it's okay. He was so shy. Where is he now? With the 7th Fleet. I see. Ich bin mit Abstand der Beste dieser Gruppe.